Qual. Es gibt nichts Gutes im Spiel. Tote Babys. Also nicht, dass es jetzt etwas Gutes ist. Don't go. Ich spiele wirklich nicht sehr viele Indie-Games. Oder immer nicht bewusst viele Indie-Games. Darum haben wir dich Das- heute eingeladen. Wow. Nein, weil, wenn wir jetzt das. Jetzt lass doch zu, es macht Sinn. Ja, wir hören zu, ja. Ah, andere Seite. Herausforderung, geistig und auch nicht geistig. Journey hat mir sehr geholfen gehabt. Mir Castle Wolfenstein, aber ja. Nein, Blödsinn. Ich hab dort geguckt so, wieso bin ich gegen Nazis? Das erinnert mich mal an ein Geschleipf, das ich hatte. Wie? Stimmt, Ja, von, nicht gut Sims ausgegangen. ausgelernt. Was? Von Sims? Nein, das erinnert mich an ein Dorf im Wallis, das ich kenne. Da reden wir schon so. Ich probiere schon zusammenzureißen. Also, er aber, braucht manchmal einen Holzbalken vor dem Maul, aber es macht nichts. So das Brett vom Kopf. Nein, es ist halt sowieso. durch das wir im Fernsehen sind mit so fancy Mikrofon, sieht es aus, als wären wir kompetent. Das ist ein weit verbreiteter Irrglaube. Was würdest du für ein Indie-Game machen? Comedy Freddy auf der Alp. Wie sieht das Spiel aus? Ja, Kühe melken und ja, Touristen verjagen. Kickstöbli ein Indie-Game wäre, was wäre es für ein Spiel? Hure schlecht. Oder wenn wir ein Kickstöbli-Spiel machen würden, um was geht's? Oh, um Chaos. Ich würde mal sagen, Wir haben noch eine halbe Stunde, gell? Ja, Ja. ja, das können wir ein bisschen Senua's, den Chat lassen wirken. Senua's Blade Zeug gemischt mit Gang Beasts, gemischt mit Star Wars. Es war auch ein uhure LSD-Trip, so mit VR-Brüllen. Das würde für mich so ein Hey, Mario-Partyspiel sein, aber einfach mit Isch als Charakter und mit Isch ein Minispiel so zwischendrin, weißt du? Ja. Aber einfach die Minispiele müssen wir höher gut durchdenken. Also ich wäre sicher irgendetwas, wo offensive, Leute würden es zwar spielen, aber sie würden sich davon angegriffen fühlen. Haben wir über wollen? Okay. Sagen. Nein, Aber wir nicht sagen von hier aus, sagen wir von hier aus, ciao, ja. Aus sagen. Wir sagen von hier aus, ciao, ja. Ja, okay, gut. Gut, ja. Das ist ein schöner Hintergrund. Okay, Ja, wir haben einen schönen Hintergrund. Ja, ist gut. Tschüss zusammen. Ja, Bis nächstes Mal. Also, liebe Rega TV Zuschauerinnen und Zuschauer, Es tut uns leid. Herzlich Jedes vielen Mal. Dank. Der Andi hat jetzt mal geschnurrt.